Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Minecraft. Ich habe in dieser Folge etwas Bestimmtes vor, und zwar, ich wollte nochmal in den Nether gehen. Ich habe mir gedacht, hey, wir haben so wenig Sachen, also so wenig Sachen, wir haben so wenig Level und alles drum und dran, dass ich gerne nochmal würde versuchen, eine Netherfeste zu suchen. Für das würden wir jetzt einfach so die restlichen Sachen, die ich gerade so bei mir habe, noch schnell da reinklatschen. Die Sachen gehen wir gerade noch schnell füttern. Gehen wir gerade noch schnell unsere Kühe füttern, etwas bisschen zu essen. Die Sachen tun wir einfach mal alle da rein. Zack. Dann gehen wir noch schnell füttern. Dann bräuchten wir noch ein paar wunderschöne Fackeln, würde ich jetzt nicht Nein sagen. Unsere Kohle geht zu Nein, oder meine ich das nur? Haben wir so keine Kohle mehr? Wir haben doch so viel Kohle gesammelt. Ah, da haben wir noch ein bisschen etwas. Okay, ja, wenigstens ein bisschen. Mit dem können wir etwas anfangen. Jetzt wollen wir wieder schauen. Gold haben wir eben wirklich nur noch ein einziges Stückchen, weil cool wäre, wenn ich ein Goldteil würde anlegen, weil mir ist gesagt wurde, wenn ich Gold. Ah doch, da haben wir eins und oben haben wir noch eins. Hä, wo ist es jetzt an? Oh, ist es rausgefallen? Oh, Jägerli. Dann würden wir uns ein Goldteil machen, dann sollten mich nämlich auch die Bogenschützen nicht angreifen. Im Nether, dann sollten die mich eigentlich nicht angreifen. Und jetzt muss ich grad mal schon schauen, ob man könnte den Goldhelm machen. Das sollte eigentlich lange. Jawohl, okay. Dann ziehen wir uns einen wunderschönen Goldhelm an. Sieht ein bisschen komisch aus, aber können wir so gelten lassen. Können wir so gelten lassen. Dann brauchen wir noch ein paar Fackeln. Ich weiss nicht, wie viel wir bekommen. 22, okay. Das sollte. Haben wir da noch Holz drin gerade? Ja, da haben wir noch Holz drin. Dann machen wir uns noch schnell ein paar Fackeln und dann müssen wir dann sowieso mal schauen, dass wir dann nochmal ein bisschen gehen Erz farmen. Dass wir dann mal noch aufwärts gehen Richtung Höhle. Aber ich wollte unbedingt mal so eine Netherfestung noch finden. Ich wollte unbedingt mal so eine Netherfestung finden. Ich glaube, mit diesen Fackeln sind wir gut ausgerüstet. Ich glaube, ich lasse sogar mal 14 da, dass wir noch etwas auf Vorrat haben. Die Stöckchen lasse ich auch mal da. Ich glaube, so sind wir sehr gut ausgerüstet, dass ich wirklich nicht zu viel mitnehme, nicht zu wenig. Und dass wir dann trotzdem gut dran sind. Was haben wir schon wieder Abend? Ja moin! Das heisst, wir gehen zuerst schlafen. Gute Nacht miteinander. Gute Nacht. Oh. Oh, wieder ein helllichter Tag. Wir sind parat. Wir sind parat. Wir stellen uns nochmal am Nether. Ich hasse eben den Ort so sehr, dass ich das hinter mich bringen will. Und ich finde, die Lampen kommen langsam gut. Also wir haben das gut langsam anbekommen, da, dass es ein bisschen dann ausgeleuchtet aussieht. Es kommt langsam, Schritt für Schritt. Irgendwann wird das ein riesengroßes Paradies sein. Und ja, werden wir uns doch freuen. So, dann tun wir da mal jetzt noch ganz kurz schnell alles durchfüttern. Dann können wir nämlich schauen, dann können wir nämlich noch so Quarz formen im Nether. Ich hoffe, wir haben genug dabei, also Spitzhacken, wir haben alles voll. Also das sollte eigentlich lange. Ich würde sagen, let's go. So, da sind wir schon wieder. In die Richtung sind wir bis jetzt noch nicht gegangen. Wir sind bis jetzt nur in die Richtung gegangen. Und ich hätte jetzt gedacht, wir gehen auch weiter in die Richtung. Mit dem sollte man eben auch schnell leveln, wenn ich das Zeug da abbaue. Aber das lassen wir jetzt gerade momentan. Da hätten wir eben sogar auch Gold. Aber ich weiss jetzt nicht, doch, ich habe etwas Goldiges an. Das heisst, ich dürfte das abbauen. Wir probieren es mal aus. Ah, da komme ich aber nur so Gold-Klümpel rüber. Und ich dann muss zusammenfügen zum Gold. Wir haben einfach kein Gold mehr. Wir haben wirklich praktisch gesehen kein Gold mehr. Aber ich würde an die Stelle, wo wir beim letzten Mal waren, nochmal zurückgehen. Und dort nochmal ein bisschen nachschauen, ob man etwas Spezielles findet. Und von dort aus vielleicht nochmal eine Festung würde suchen. Ich glaube, da jetzt wild drauf losbuddeln bringt nicht allzu viel. Nein, sollten mich die eben wirklich nicht angreifen. Ich habe etwas Goldiges an. Ich sollte ein Teil von ihnen sein. Ich sollte eigentlich ein Teil von ihnen sein. So, und okay, dann essen wir nochmal ganz kurz schnell etwas, dass wir wirklich das Leben voll haben. Und let's go! Let's go! Lassen wir uns nicht aufhalten. Ich bin im Blick, ob ich soll rennen soll, aber ich mache mir ein bisschen Sorgen. Warte, ich muss mich schon bequemer ansitzen. So, jetzt. Jetzt können wir. Jetzt habe ich weniger Angst. Ich habe meine Maus richtig fest in der Hand. Ich bin parat, um nicht runterzufallen. Und eben, ich sage auch, wenn wir jetzt runterfallen würden. Also, jetzt wäre es wirklich kein grosser Verlust, einfach nur schon von den Level her, weil mir ist halt einfach wichtig, dass wir nicht allzu viel Level würden verlieren. Und Materialien haben wir, glaube ich, noch genug zum Herstellen. Und dann müssten wir sowieso mal schauen, dass wir uns nochmal auf eine Höhle gehen. Also, dass wir wirklich nochmal in eine Höhle reingehen. Vielleicht nochmal ein bisschen Diamanten gehen sammeln, ein bisschen Gold, ein bisschen Eisen. Einfach nochmal ein bisschen von allem, besonders auch Kohle brauchen wir wieder. Die stehen aufeinander drauf, okay. Das sieht ziemlich speziell aus. Okay, wieso stehen die so aufeinander drauf? Ja moin, dann lassen wir die. Mir ist gesagt worden, mit denen kann ich reiten, aber da bräuchte ich irgendwie eine Angel, nochmal irgendetwas und einen Sattel. Wenn ich das hätte, dann könnte ich mit denen sogar umreiten. Das wäre noch ziemlich cool. Da müssten wir also dieses Mal so einen Weg bauen, wenn ich das wieder bekomme. Dann könnten wir einfach mit denen durchs Lava durchreiten. Und jetzt gehen wir schon schnell güchseln. Ich glaube, wir gehen noch den Ort zurück, wo ich beim letzten Mal war. Also, dass meine Sachen rum wären, das ist klar, dass das nicht mehr sollte sein. Die sollten eigentlich so gerespawnt sein. Also da haben wir wahrscheinlich keine Chance mehr, die nochmal zu finden. Aber ich wollte nochmal dort ein bisschen weiter schauen. Das ist, glaube ich, sogar das gleiche Skelett wie beim letzten Mal, wo uns noch getötet hat. Die Nudeln, das haben wir es dir gerade gezeigt. So nicht. Mit uns auf jeden Fall nicht. Und jetzt suchen wir da eigentlich. Was das da ist, frage ich mich auch ein bisschen. Aber das kann man ja ignorieren. Und jetzt suchen wir eigentlich eine Festung. Wir suchen eine Festung. Da haben wir ja so ein bisschen einen komischeren Ort gefunden. Im Notfall bauen wir da noch ein bisschen von dem Stein ab, um irgendwie auf eine andere Ebene zu wandern. Aber auch hier oben sehe ich eigentlich so weit einfach gar nichts. Und da ist einfach so neblig. Das ist schon beim letzten Mal so gewesen, was mich verwundert hat, warum das da so neblig ist. Aber ich hoffe, das vergeht ein bisschen. Dann haben wir einen Enderman, mit dem wollen wir uns nicht anlegen. Und nochmal so weit. Wieso sind da unten so viele Skelette? So. Dann haben wir die erledigt und dann sind wir ja, glaube ich, irgendwo da hinten durch einfach ein bisschen gewandert. Wir wandern einfach einmal. Wir wandern und wandern. Auf dem langsamen, komischen Zeug drauf. Und hoffen, dass wir vorwärts kommen. Ja. Sonst gehen wir noch mal in die Richtung. Jetzt wollte ich mal da ein bisschen güchseln. Ja, da ist so eine Art Schlucht, das bringt nichts. Dann gehen wir da weiter da durch. Gehen wir da weiter. Ich glaube, da sind wir beim letzten Mal durchgegangen. Könnte das gut sein? Ich komme im Fallschaden. Ich sollte mal eben verzaubern, damit ich weniger Fallschaden bekomme. Federleicht, glaube ich, heisst die Verzauberung. Die sollte ich mir mal vielleicht rein tun. Aber wir überlegen uns das. Aber für das müssen wir sowieso noch ein Level farmen, ein paar Bücher, egal. Wieso hat es da so viel Skelett umeinander? Da hat wirklich mega viel Skelett umeinander die ganze Zeit. Ich habe nicht gedacht, dass da so viele solche Monster umeinander sind, dass da so die Schweine umeinander sind und so, das habe ich erwartet. Aber dass wir da so viel Skelett haben und was ist das für ein komisches Geräusch da die ganze Zeit? Oh, Jägeli! So, und dann holen wir uns schnell nämlich das Skelett noch. Dann nervt mich das nachher nämlich nicht plötzlich. So, zack. So, oder? Gehen wir einfach mal weiter in die Richtung. Wir suchen und suchen und hoffen auf eine Festung. Oh, da ist noch ein Skelett. Hey. In dieser Gegend treiben die ja ziemlich ihr Unwesen, hä? Da haben wir nichts. Da ist auch viel Lava wieder. Dann haben wir den Enderman wieder. Aber eine Festung hat es da nirgendwo da oben. Hat's schon wieder ein Skelett. Wie viel Skelett hat es da? Das ist unglaublich. Schau, er kommt schon. Er kommt schon, der Löli. Er kommt schon. So. Können wir wenigstens ein bisschen Knochen und Pfeil noch farmen. Das ist noch ziemlich nützlich. Pfeil brauchen wir ja dann sowieso, wenn wir mal gegen den Enderdrachen kämpfen wollen. Wäre ich, glaube ich, ziemlich froh, wenn wir genug davon haben. Komm, die baue ich ab. Jetzt haben wir ja vorher schon ein paar abgebaut. Ich hoffe, es ist nicht allzu sehr dunkel. Ich könnte eigentlich so ein bisschen die Helligkeit noch verstellen, sonst. Zack. Und dann machen wir so. Machen wir es doch so. So. Dann sammelt man noch gut von denen, aber bin ich unsicher. 4 geben einen ganzen? Nein, dann sind es 6. Okay. Aber dann haben wir wenigstens wieder ein bisschen Gold an Lager. Nicht viel, aber wenig. Wenn wir mal in die Richtung. Gehen wir mal in die Richtung. Ich muss einfach den Zurückweg wieder finden, dann ist alles völlig in Ordnung. Das mal schlemmen wir uns gut bis jetzt. Wir sind noch nicht tot. Wir sind noch nicht tot. Das ist schon mal gut. Nicht ins Lava einfach. Zack. Also wenn wir zurück wollen, müssen wir einfach in die Richtung. Das sollten wir schon noch finden. Darum gehen wir jetzt eigentlich immer durchgehend mal in die Richtung. Damit wir wissen, dass wir in die Richtung zurück müssen. Nicht der Festung. Sind die denn so schwierig zu finden? Nicht der Festung. Oder gibt es die einfach so selten? Ich habe mir eben zuerst schon überlegt, ob wir wirklich uns mal bis an die Decke auf und einfach mal durchbuddeln wollen, plus minus. Aber, naja. Naja. Ich wollte das mal noch ein bisschen erkunden, weil wir das letzte Mal gestorben sind. Da haben wir schon wieder ein Skelett. Das hat wirklich. Da hat mich fast ins Lava reingestossen, du blöde Nudeln. So. Wenn wir schon wieder essen. Gott sei Dank kann ich so viel Essen mitnehmen schon mal. Können wir da noch mal ein bisschen Gold abbauen. Da können wir noch mal schon ein bisschen Gold abbauen. So, ne? Nice, okay. 64 Klumpen, ich glaube, aus 64 Klumpen sollten wir eigentlich einige so Gold schon mal wieder herbekommen. Also hoffe ich auf jeden Fall. So, wo sind wir jetzt da gelandet? Wieder Skelett, Skelett. Wieso hat es da so viel Skelett umeinander? Und da ist, glaube ich, alles Lava, okay. Also da komme ich nicht drüber, dann müsste ich einmal so rundum übersteigen. He? Aber es sieht auch nicht danach aus, als wir hätten da in der Nähe irgendwo eine Netherfestung oder so. Also ich sehe auch keinen Anfang davon. Ich glaube, das sollte man ja eigentlich gut sehen, wenn man mal eine findet. Ich habe schon mal wieder Schwert in die Hand, wenn da meint, das muss mich so ein Löli. Ah, der eine ist er schon. Der eine ist er schon, der Löli. So, oder? Auf dem Material können wir wieder schneller laufen. Also wirklich nur auf dem Seelenstein können wir nicht so schnell laufen. Dann hätten wir Quarz. Ich wollte aber nicht zu weit in die Richtung gehen. Absolut. Okay, wir gehen in die Richtung. Wir gehen in die Richtung. Aber dass wir wissen, in die Richtung müssen wir zurück. Da, wo die grossen Teile sind, muss man das wirklich gut merken. Das ist also so Knochenblöcke sind das. Von denen wollte ich jetzt nicht um. Wieso hat es schon wieder so eine Art Penis? Komm, dann bauen wir ihn wieder richtig an. So. Ich wollte eigentlich nicht unbedingt mitnehmen, aber jetzt haben wir wenigstens wieder einen Penis. Zeigt uns die Richtung an, wo wir durch müssen nachher. Die Gegend ist mir so gottlos. So richtig gottlos und ohne. Oh. Oh. Wie lange verfolgt er mich? So eine Zwetschge. Ja, komm, geh wieder. Verschwind im Nebel und lass mich in Ruhe. Ah, nein, komm, er kommt mir hinten an. Nein, er fliegt rauf. Okay. Ich weiss aber nicht, wie ich gegen den soll kämpfen ohne Bogen, wenn ich ehrlich bin. Ich glaube, ich kann dem sogar ein Zeug wieder zurückschiessen, wenn er mich angreift. Soll ich's herausfordern? Nein, komm, wir lassen's. Wir schauen mal weiter. Aber da oben vorne haben wir, glaube ich, auch wieder eine riesige Lavaspur. Ah, da sind wir wieder auf dem langsamen Zeug. Was sind eigentlich die da? Die Gebüsche, von denen habe ich jetzt auch schon ein paar gesehen. Nein, da haben wir nicht wollen runterfallen. Was sind denn die komischen Gebüsche da eigentlich? Die da? Was sind das? Nichts. Okay. Das ist einfach nichts. Es sollte als Dekoration gelten, obwohl ich da drinnen auch finde, da kannst du eigentlich nicht dekorieren. Ist alles so gottlos. Es ist alles so gottlos. Da tun wir wieder einen Penis. Die haben es da mit Penissen. Da oben haben wir mega viele Schweinchen, also so Gegner könnten da echt eine Festung sein. Weil jetzt so viele Gegner sind, oder ist das einfach zufällig? Es wäre aber auch dumm, wenn wir jetzt so weit weg würden eine Festung finden. So, zuerst essen und Angriff! So, nice. Haben wir ihn. Wir können dort oben eine Festung sein, das sind mega viele umeinander gewesen. Ich wette jetzt schon, dass ich mich wird verlaufen, aber gut, denen sind auch recht viele umeinander. Das heisst, glaub ich, in dem Fall nichts. Das heisst, glaub ich, in dem Fall nichts. Da haben wir wieder einen Penis. Also so einen halbpatzigen. Bauen dann natürlich zuerst mal wieder richtig. So. Der weist uns den Weg zum nächsten Penis. Also der Penis bringt uns zum nächsten Penis. Das ist schon mal eine gute Voraussetzung. Ich würde irgendwie gerne hier rauf wollen. Sali. Da rauf würde ich gerne wollen. Aber ich glaube, für das müsste ich mich raufbuddeln. He? Oder schaffe ich es auch? Da hinten könnte ich vielleicht ein bisschen raufhoppen, dass ich nicht zu viel buddeln muss. Aber das ist sowieso gut, wenn ich ein bisschen buddle. Dann buddeln wir da. He? Buddeln wir da. Buddeln wir uns mal schnell da rauf. Machen wir da so eine Art Treppe. Dann ist es gerade gut, haben wir wieder ein paar Steine. So netter Steine, mit denen könnten wir dann schauen, dass wir dann können etwas Gutes bauen. So, und wir leben noch. Was ist das? Sally? Was ist das? Greift mich das an oder ist das lieb? Hä? Was ist diese? Okay. Kein Kommentar. Die Goldklimper da können wir gerade noch schon mitnehmen. Finde ich gerade noch praktisch, wenn sie gerade so neben uns sind. Aber auch da keine Netherfestung. Netherfestung, wo bist du? Wir finden einfach nirgendwo Netherfestung. Da haben wir so Pilze und so. Aber das Gold sollte ich abbauen können, oder Schweinli? Okay. Ich Glaube, bis jetzt hat es noch nicht reklamiert. Bis jetzt ist, glaube ich, noch alles völlig im Lot. Ich glaube, bis jetzt ist noch alles völlig im Lot. Komm, das können wir noch abbauen und schon leveln wir schneller. Wenn ich den Rückweg überhaupt wieder finde, aber eben alles in die Richtung da. Einfach alles in die. Wir laufen hier hauptsächlich geradeaus. Dann sollten wir auch den Retourweg wieder finden. Was ist das da hinten? Das sieht speziell aus dort hinten. Gehen wir güchseln. Gehen wir güchseln, was wir da so finden. Es kann eben auch sein, dass es im Nether noch neue Sachen gibt, die ich eben gar noch nicht kenne. Und ich glaube, so tief haben wir es bis jetzt noch nie reingeschafft. Nein, das sieht einfach aus wie so. Das ist nichts Spezielles, hä? Das sind einfach mehrere Pilze oder so. Da haben wir auch nichts, da haben wir auch nichts. Wir gehen einfach mal weiter. Ein Enderman ignorieren wir. Obwohl wir einfach müssen einmal dann mal noch Enderperlen müssen farmen. Dann kommt das Zeug nehmen wir mit. Wenn es uns da gerade schon so schön auf dem Weg liegt, dann packen wir es doch in unsere absolut coole Tasche. So. Und mit dem Level hat man wirklich hure schnell. Aufgabe erledigt. Heiß begehrte Reiseziel, hä? Und dann noch so ein geiler Sound dazu. WTF? Heiß begehrte Reiseziel. Habe ich irgendetwas Spezielles gefunden? Mein Gott, bin ich jetzt verschrocken, besonders mit dem Sound gleichzeitig. Was ist denn das gewesen? Was war denn diese schon wieder? Ach, der Nether macht mich fertig. Wir haben jetzt einfach irgendetwas bekommen. Heiß begehrte Reiseziel. Keine Ahnung, warum. Okay, das sind einfach alles so Pilze, aber wirklich weiter geht es da auch nicht. Da hinten haben wir, glaube ich, wieder einen Enderman. Wenn wir uns da rüber bauen. Bauen wir uns mal da rüber, komm. Bauen wir uns mal da rüber. Also ich wette jetzt schon, der Rückweg wird einfach blöd. Ich hätte mir die Koordinaten vom Portal merken vielleicht. Das wäre vielleicht ein Vorteil gewesen. Aber ich hätte nie gedacht, dass ich so lange überlebe, wenn ich ehrlich bin. Ich hätte gedacht, wir sterben vorher. Muss ich auch mal ehrlich sein. Okay, wir sind da so in einem Pilzpalast. Ah, oder? Sollte das Pilz darstellen? Oder Bäume, oder? Keine Ahnung. Aber da sehe ich nur Pilz, Pilz, Pilz. Keine Netherfestung. Wir sind immer noch auf der Suche nach einer Netherfestung. Gibt es überhaupt mehrere oder gibt es da einfach so eine einzige, die man kann finden in der Höhle? Das ist auch so eine Frage, die ich mir stelle. Vielleicht sind wir auch schon einer vorbeigelaufen. Aber ich sehe so weit nichts. Also wenn ihr jemals eine Netherfestung seht und ich bin darauf vorbeigelaufen und was ich nicht sehe, dann schreibt es mir bitte in die Kommentare. Ich bin mega froh darum. Ich kann anschauen. Hä? Er greift mich nicht an, oder? Nein, er hat einen Bock und greift mich nicht an. Es liegt wirklich am Gold. Okay. Sehr gut. Wir gehören zu ihnen. Wir sind weit entfernte Verwandte von ihnen. Darum müssen sie sich keine Sorgen mehr machen. Wenn wir mehr in die Richtung, gehen wir noch mehr in die Richtung. Mehr als verlaufen können wir uns nicht. Mehr als verlaufen können wir uns nicht. Das einzige Positive ist, wenn wir uns verlaufen, können wir uns die Koordinaten vom Dings merken. Und wenn wir würden sterben. Was ist das? Das sieht verdächtig aus. Das sieht verdächtig aus. Hä? Ist das nicht der Anfang von einer Netherfestung? Was soll das sein? Das sind noch Tage. Hä? Schon wieder einen Erfolg bekommen? Das sind noch Tage. Absolut geile, geniale Tage. Soll ich mich mal da reinbuddeln? Neues Rezept verfügbar. Schau in das Rezeptbuch. Wir buddeln uns mal da rein. Aber das sieht für mich so nach Netherfestungsstein aus. Also wir sollten eigentlich in einer Netherfestung sein. Oder ist das einfach so in die Brandung und wir haben gar nichts gefunden? Mal schauen, mal schauen. Zack. Ich sollte nachher dann mal noch kurz schnell etwas essen. Buddeln uns jetzt einfach mal da rein, mal schauen, was passiert. Aber es sieht nicht danach aus. Ausser wir müssen. Ist die. Hä? Es sieht wirklich aus wie so ein Anfang von einer Netherfestung. Also so ein Teil. Weil da geht es ja sogar rein, das wäre ja so eine Plattform eigentlich. Kann das sein, muss ich mich runterbuddeln? Probieren wir es mal. Was ist das? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Wir buddeln einfach mal runter. Vielleicht sind wir plötzlich in einer Festung drinnen. So. Schon wieder neue Rezept verfügbar. Was ist das, wieder ein anderer Stein? Okay. Ich glaube, wir essen jetzt erst mal kurz noch etwas. Wir mampfen uns ganz kurz schnell etwas Kleines und dann schauen wir mal weiter. Aber irgendwie hat das wirklich so von einer netter Festung der Stein einfach, also so burgmäßig Anfang. Und ich weiß nicht, ob wir so Pech haben, dass das irgendwie im Berg hineingespawnt ist oder so etwas. Darum buddeln wir da, weil wir kommen da mega tief runter. Irgendwie. Aber da unten sind wir dann am Ende von dem. Okay, wie es aussieht, ist das einfach irgendein Stein, der da in der Brandung ist. Hat gar nichts mit der Festung zu tun. Ja, nein. Ja, nein, jetzt habe ich mich schon gefreut. Jetzt habe ich mich dich schon gefreut. Ich sehe da immer noch keine Festung. Ist das so schwierig zu finden, so eine Festung? Jetzt habe ich das Gefühl, wir haben den Anfang von dem gefunden. Aber dafür haben wir wenigstens zwei Achievements bekommen, also zwei Erfolge. Ist auch nicht schlecht. Aber wisst ihr was, würde ich sagen? Da ist doch gemütlich, um uns schnell ein kurzes Päuschen gönnen. Und zwar würde ich sagen, wir suchen in der nächsten Folge weiter, wenn es wieder heisst, Runde Minecraft mit eurem Schweiz. Ich danke vielmals fürs Einschalten, ich hoffe, es hat Spass gemacht. Dann hoffe ich, dass wir in der nächsten Folge vielleicht etwas mehr finden und dass wir auch den Rückweg irgendwie würden finden. Hoffentlich. Mal schauen. Ich danke vielmals fürs Einschalten, wenn es Spass gemacht hat. Daumen nicht vergessen, Abo nicht vergessen, ein Kommentar. Ich danke vielmals fürs Einschalten, bis in der nächsten Folge und wuhu, ciao.